Also, ich bin da. Ist jetzt da einer hergesprungen, oder? Ich bin auch beim Haus jetzt. Meinst du einen Feind? Ich hab keinen gesehen. Ich hab auch keinen gesehen. Geil, ich hab eine Waffe. Ich hab auch eine Waffe. Ich noch nicht. Scheiße, es gibt ein Pistol, ja? Abuso, ich hab ein Pistol hergelegt. Wo bist du, Omar? Omar, ja. Müssen wir jetzt schauen, wo die herkommen, die Burschen. Eigentlich sollte einer aufs Dach raufgehen. Ja, ich trau mich schon. Nicht, dass sowas snipern vom Turm. Da hat noch was Grüns vorne liegen. Ich hätt noch einen Slurpee. Ja. Bist du? Da. Warte, wo bist du? Da herum. Du musst da gehen. Ja, man denkt, ich hab jetzt nicht dabei der andere. Gehen wir da noch vier. Da vorne ist er. Ah, rechts kommt er schon. Die sind zu zweit, oder? Ja, ja. Die looten. Ja. Die looten wie Sau. Einer ist fast down. Einer ist ausgenockt. Einer ist jetzt in der kleinen Hütte drin. Klappt aus, ja, weg. Oh, ich hab fast keinen Schuss nicht mehr. Ich seh die schon mal. Kommst du hinten? Nicht aufhören. Ich bin da. Links ist einer runtergehupft. Ja. Hast du ihn, Babuse? Ja, er hat ihn. Ja, aber da ist noch irgendwo einer, da ist noch. Der hat Scar. Scheiße, der hat Scar. Der hat mich down. Warte, den holen wir gleich. Schnell, hol den, schnell, hol den, der macht mich platt. Ich hab keinen Schuss mehr. Hoppla, hoppla, alles easy. Ich hab keinen Schuss mehr. Leute, goldenes Scar muss ich nehmen, es tut mir leid. Ja, konzentrier dich, der muss noch einer da sein. Nein, der war gleich down. Du, mich wiederbeleben, Alter. Gehen mir Schnell, beleb mich erst. Wesker zu mir, ich bin gleich da. Ja, oh ja, scheiße, wo ist er? Schnell zum Rudi. Da. Ui. Alter, vier. Warte, ich schau dabei. Ah, noch Kisten ohne Ende da. Drei Schuss. Mein Leck, war das knapp. Rudi, schau du ein wenig. Dann gibst du mir die Sturmgewehr gleich, was du in der Hand hast. Ja. Ich brauch Muni. Ich hab drei Schuss, Leute. Ich hab bloß drei Schuss. Ja, geh her, ich hab 80. Da ist wieder zu viel rumgelegen, das gibt's ja nicht. Ja, ich weiß es auch nicht, die haben auch gut geballert. Ja, geh her, ich hab 80. Ja, da. Fix, ich brauch noch irgendwas. Verbände brauch ich. Ich hab doch den Verband. Verbände haben da, geh her. Rumgelegen. Schau mal noch in. Aha. Ja, ich hab grad noch zwei gehabt, die anderen hab ich selber gebraucht. Im Store, ob da eine Kiste liegt, und dann geh ich noch auf. Ist ja wie nix. Da ist noch Kisten, geil. Mini Schildis. Das muss man auch nicht sehen. Kann ich noch zwei abgeben? Wer braucht da noch was? Babuse, geh her. Ich hätt auch ordentlich. Ja, ich bin schon bei 50. Jetzt bauen wir schnell da auf. Hey, ich hab einen Kill. Wo hab ich den Kill her? Ich war doch down, oder? Gut ausgelöscht haben wir's. Fix bauen. Hast du eigentlich ein goldenes Scar jetzt, Mess, oder? Ja. Was, oder? Man leck mich doch am Arsch. Da ist wieder keine Moonbox. Ist weit. Ja. Ja, dürfte man schon langsam. Ja, ich weiß auch nicht, irgendwie so überzeugen hat mir jetzt da der Loot auch nicht. Überzeugt mich auch nicht, muss ich sagen. Ja, ja. Ich hab bloß 39 Schuss. Das ist schon. Du hast halt einfach nur ein goldenes Scar. Ist denn das halt gar nichts mehr wert? 39 Schuss, Alter. Das ist lächerlich. Was du schnell weg kannst. Naja. Aber glaubst du, wie intens die sind? Du brauchst ja bloß einfach nur. Oh, da haben sie auch schon drin gewesen. Haben sie auch schon drin gewesen, die Burschen. Was, ob sie was übrig gelassen haben? Glaub ich nicht. Vielleicht ein paar Moonboxen, ja, das kann sein. Vergessen sie, würde ich gern. Schauen, ob da noch Moonboxen rumliegen. Liegt schon mal keine. Da haben sie nicht mehr, oder? Hoffe ich mal. Ja, ich wollte grad sagen, hoffentlich haben sie nicht mehr da. Normal nicht. Moonboxen haben sie auch mitgenommen, die Schwanz. Ich find die eine Frechheit. Schon fies, gell? Ja, vor allem, wenn du keine Moon hast. Ja, mir haben en Spezi dabei diesmal. Na, na, der is ja ganz woanderscht. So. Is do noch Mun ohne Ende. Die Kisten hier, ne? Ja. Gut. Gehn ma Retail rauf, oder was? Ja. Sneaken ma uns so halber durch. Da noch e wenig Mun oder was? Dort noch unser Typ eigentlich, ja. Der is ja, wo is denn der hie? Is der da, oder was? Ja, Retail Row schaut hinten zu aus. Ja, schaut hinterfotzig aus, würd ich jetzt sagen. Jetzt was gehört. Ja, wenn jetzt wieder ein Raketen-Johnny im Scheißhaus abhängt, aber dann, gell? Ja. Schof. Ah, das is so. Munbox is noch zu, glaub ich. Und kein Mun drin, nur die scheiße Kleine. Ja, Alter, du bist aber flink unterwegs, ey. Ich? Da hinten am Spawn. Überall am Spawn, ja. Ich möcht noch Munboxen suchen, ich weiß nicht, wo die da han. Ah, da liegt Loot. Da liegt Sturmgewehr. Ah, da is nix mehr. Ja, Zone Kisten haben sie auch schon auf. Was? Zone kommt, Zone. Da is was Grüns. Da is noch was Grüns. Ah. Da is was Grüns drin, Mini-Slurpee in dem Haus. Da müssen ma hin. Das is sogar in der Zone. Du musst aussehen, du, die um, ich hab nicht mehr bei Energizer, ich kann das noch nicht sehen, lang. Also Kisten. Da, Mini-Slurpees. Haben ma alle, oder? Okay. Ja. Das, Rauchgranat. Mini-Slurpees nemm ich noch mit. Hab ich jetzt sechs, gell, wenn's is. Ah, die nächste Zone is doch irgendwo eine Munkiste. Da is noch e Kiste mehr drin. Muss doch irgendwo e Munkiste sein, das gibt's ja nicht. Wo is ja die Kiste? Na, scheiße, wer braucht e blaue MP? Kein Mensch. Mein Gott, was is das für ein Rotzloot? Rudi is schon vier. Aha, aha, aha. Ehrlich, oder was? Mhm. Wie vier? Du bist vorn, weiter vorn wie mir. Das mein ich. Ja, wie gehn ma jetzt? Jetzt müssen ma mal e wenig Plan machen. Vielleicht kommen ma mit dem anderen mal wieder zusammen. Wo is denn der jetzt? Ah ja, das kann schon hier. Der is aber zu weit weg. Ah ja. Ja, haben ma wieder alles gelootet, weil ma Zeit hätten ma noch. Eigentlich hätt ma noch Zeit. Ja, aber da is ja überall schon aufgebaut in den Häusern da. Ja, gut, ja, war aber bei der, das Haus schaut jetzt noch. Das Weiße da, gell? Ja. Wasserfall nicht. Ah, da liegt schon e Pistol. Ah, is gelootet. Na, die Kisten is alle. Ja, Handgranaten nemm ich noch mit. So, das möcht ich jetzt gewinnen, Leut. Weil ich goldene Scar hab, da sniped einer. Na, hör auf. Ja, aber nicht auf mich. Doch, da oben, Hans. Da haben sie grad gebaut. Wo? Oben, wo is da oben? 195, 197. Sechste. Oh, ich kann mich da nicht so herstellen. Da is e Munkiste. Ah, die is schon ausgehört. Müssen ma jetzt hinten ausgehauen. Wir müssen wohl in Zone auch, gell, Leute? Ja, bald. Da laufen zwei. Auf 300. Lauft einer. 16. Ach ja. Aha. Wo gibt's das denn, oder was? Ich hab nicht getroffen. Aber da müssen ma eh in die Richtung, das is bloß einer gewesen. Ja. War nicht der Erste, der wo uns alle auslöscht, einer allein. Ah, da is er. Da steht noch. Ich hab ihn gut getroffen. Er is down. Gleich down. Ja. Kriecht er noch? Ja. Is ja wieder so ein Einzelkämpfer. Da, ich schau hinten, ob nicht seine Späte sind da. Ah, sag einmal jetzt. Der Mun. Oder ansonsten noch? Ja, Mun hab ich jetzt, 120. Rotz, oder? Kommt's her, kriegt's Mun. Braucht's ihr Piano, oder? Braucht's ihr Mun? 65. Barbuse? Na, 74, also. Oh, ich leg mal her. Nimm's einfach. Ja, nimm es halt. 100 brauch ich. 100. Ist da a Grenze von? Ach so, hast du jetzt gemacht. Ja, nimm, magst du a Grenz? Na, das nimm es noch, wenn du das brauchst. Ich hab zwo Grüne. Ja, dann brauch ich schon a. Freilich brauchen wir die. Müssen wir schauen, Leut, da han irgendwo Leut. Lacht schon wieder so frei umeinander. Gehen wir in die Ruine da vorne rein. Was hältst du denn da davon? Jetzt kommt Zone. Ach so. Ja, Logo. Checker. Lebt unser Typ noch tatsächlich? Ja, vielleicht trifft man doch. Ja, der rammt von der anderen Seite auf. Schauen wir mal die nächste Zone noch und dann bauen wir uns da, wenn's is, a Base. Erst mal schauen, ob da nicht da han. Da ist schon gelootet, in Wasser, und gehen wir rein. Was denn, in das vordere, ha? Wo wir schon aufgebaut haben. Aha. Wir haben noch drin, wir haben noch drin, da bauen wir uns da mal a Base. Ich hab nur Holz, scheiße. Alter, geht's wieder runter. Da kann man wieder nicht bauen. Na, wegen dem Rand. Das bauen wir da hin. Und bau dann da wieder. Da läuft einer, bei W. Wie? Ah ja. Einer allein, oder was? Hoppla, ist down. Ja, hat er gar nichts gehabt. 31 hab ich ihm abgezogen. Ja gut, du hast da a goldene. Ja, jetzt bauen wir da irgendwas her, Leute. Da ist was Grüns drin. Da kann ich schon wieder nicht bauen. Bauen wir's gerade so, bauen wir's gerade so, geht's ab, weil das klangt schon. Wir müssen eh dann wieder weiter. Wieder aussehen. Halt! Warte, ich mach die Tür ein. Überhaupt kein Thema. Warte schon, ja. Das klangt dabei schon. Vorne noch was hin, ja. Vorne ist noch was hin, ja. Das ist klar. Was hat er mehr Stahl oder was? Können wir jetzt noch nicht, brauchen wir später. Kopf einer, Kopf einer live. Wie schaut's denn mit hinten aus? Hinten kann nix mehr. Oh, gibt der Magenta, jetzt kommt er, juhu! Oh. Jetzt wird er sterben. Oder wer auch gesnipert, oder? Komm halt her zu uns. Ja, er wird auch gesnipert. Wie er läuft. Warte mal. Wie er läuft. Er ist ein crazy Typ. Ob nicht da am Berg einer muss. Es wär jetzt geil, wenn hinter ihm vier Leute kommen würden. Ja, dann kann man anders abballern. Oh ja, irgendwann ja, nimm das Zeug noch mit, Alter. Ah. Der Sniper dafür. Ey, ich mein, von hinten um, von 330. Oh ja, jetzt hat wer angeschossen. Ja, ich seh keine, ich seh keine. Ja, jetzt bringen uns jetzt Feinde her. Irgendwo aus Süden oder so. Ja, aus Nordwesten schießen sie auch. Ja, Nordwesten, ja. Wo ist denn jetzt der unser? Ist er down oder was? Nein. Baut jetzt er, oder? Ja, ich bau. Ja. Ich bin über den Sommer gegangen, weil mir das da zu viel Gewusel ist. Okay, ah, er ist jetzt da, ja. Ja, schau da hinten ein wenig, Babuse. Stimmt, Zone, ja, ja. Geh nicht so weit raus, Maui Waui, oder wie heißt der, Magenta? Manga-Ente. Der steht mit der Birn total draußen. Ein Sniper war halt schon geil, auch noch ein Sniper oder was, ne? Ja, er hat eine. Er hat eine, oder? Ich weiß nicht, jetzt versucht er zu bauen. Bei SW. Ah, weit, SW. SW ist. Ach so. Jetzt hat er Tür reingemacht, Alter. Jetzt macht er Tür rein. Ja, für Fluchttunnel. Ja, ich kann immer bis heut, bis zum heutigen Tag kann ich noch keine Türen bauen. Jetzt schau her, ich zeig's dir. Ja, ist wurscht. Mann, passt. Können wir jetzt nicht mehr. Nein, das können wir jetzt nicht mehr. Nein, das können wir jetzt nicht mehr. Ich schwitze eh schon wieder so an die Händ. So, grüß euch, abonnieren und liken ist ein Riesenthema. Jetzt haben wir noch, es sind gerade noch acht Leute. Oben läuft er bei SW. Wo? Ah, ich hab ihn gesehen, aber das ist zu weit weg. Weit, weit weg. Ah ja, da läuft er. Schön im Kamm drin. Schön am Kamm. Oder ist der auf dem. Sniped noch einer. Ist der um auf dem. Nein, jetzt ist er. Wir haben ihn nicht drin, wir haben ihn nicht mehr drin, wir haben ihn nicht mehr. Wir haben ihn nicht mehr drin, aber wir brauchen einen geilen Spot wieder. Acht Leute haben sie noch. Wenn der einmal Glück, wenn der einmal Glück haben kann. Jetzt läuft er wieder. Ah, der kämpft, der kämpft. Steht ja dort, Shotgun-Action hat der. Rudi, geh einer. Sag einmal, was tust denn du? Geh einer. Ich hätt jetzt runtergebaut. Jawohl, jetzt noch nicht. Wir haben noch Minuten Zeit. Die pumpen da hinten wie die Weltmeister. Ja, Weltmeister. Jetzt müssen wir uns jetzt überlegen, wo wir uns einen neuen Spot suchen. Gleich. Ja, wie viel habt ihr jetzt noch zum Bauen? Ich hab grad noch markiert sie. Ich hab auch bloß noch Ich hab fast nix mehr zum Bauen. Ich weiß nicht, irgendwo da oder so. Das Heisel da vorn, ist das noch drin? Ich hab nix mehr zum Bauen, hey, ich muss mir Holz holen. Hä? Was habt's denn noch zum Bauen? Habt's ihr noch einiges, oder? 157, ja, nicht, dann darf ich drum fragen, ja, ist das Haus da vorn? Ja, das Haus war noch drin. Gehen wir runter, oder? Der Rudi, der haut schon ab. Also, hauen wir schon ab. Okay, hauen wir ab. Ja, dann hol ich mir aber noch ein paar Baum. Alter, da bist du voll ungeschützt beim Baum. Ja, das hilft aber nicht. Alter, dann haben wir auch noch Nachteile. Das Haus? Ja, gehen wir in das Haus. Gehen wir in das Haus. Das schaut nach Falle aus. Ist das noch in der Zone? Irgendwie schaut das nach Falle. Ja, nein, so richtig nicht. Ja, dann ist nix. Nein, das ist nix. Gehen wir noch ein wenig viere, komm, Leute. Da kommt der Loot Drop, bauen wir uns da. Ja. Oh, da oben baut einer, da oben baut einer. Da, Rudi. Oh, wer schießt da? Boah. Von oben, glaub ich. Oder? War ich fertig? Energy hab ich noch. Wo ist denn der Babuse? Ich seh ihn nicht. Ich bin hinter euch, aber ich seh ihn nicht, weil ich euch am Rauch vom Loot Drop, das ist der Wahnsinn. Der ist irgendwo am Berg. Ja, warte, ich muss da noch herbauen. Hey, Leute, ich bin getroffen. Bei 3,30 läuft da einer. Scheiße, die war scheiße. Warte, wir müssen noch am Loot Drop bauen. Jetzt liegt er da oben halt. Tschüss. Wieder bei uns ist einer herum. Hoppla. Down. Wieder. Goldenes Scar, alles da. Wo bist denn? Da, Medipack, Alter. Ja, da ist ein Fetter, warte, ich drop dann. Oh, schnell, gib mir. Da, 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 der Fette, aber ich hab auch nix mehr, Lagerfeuer. Nein, ummachen. Baut da jemand? Ich bau das Lagerfeuer. Baut zu jemand. Geil, der Maßkrug. Wo ist denn der Loot Drop? Liegt da noch oben, den hat auch noch, hol doch mal einen Loot Drop, Babuse. Braucht noch Slurpees oder was? Alter, ich hab 1000 Schuss. Ich hab nix. Echt, ja, dann tun wir gleich ein paar her. Ja, ihr baut's mir ein, fix. Warte, ich leg euch her. Noch eins, klar. Da, ja, ein Gold. Da, 150 Schuss. Nimm's und nochmal 150. Passt. Mittlere. Ja, ich brauch's nicht. So. Bist du schon da? Mein Gott. Ja, ich bin so weak, Alter. Warte, Rudi, lass uns auf. Wir müssen mal, jetzt bauen wir uns wieder ein. Wir müssen mal eh weiter, Leute. Ja, wir werden den Loot Drop doch jetzt mal noch öffnen, schnell. Ja, den Loot Drop müssen wir schon öffnen. Da, goldene Scar, Alter. Jetzt hat er jeder eine. Ich brauch halt, ich kann da nix einbauen. Oh, schau her, da hab ich noch eins dran. Ah, das geht nicht. Rudi, hast du Slurpees oder so? Es sind grad noch drei Mann. Ah, halt, ich hab noch zwei. Dann müssen wir jetzt gleich weiter. Da sniped einer. Ich weiß nicht wo. Immer weiter. Weitergeht. Ja, hilft ja nicht. Boah, der ist da oben am Berg mit Sicherheit. Ich sieh ihn. Wo? Wo? Ja, der Base. Du laufst aus, sie. Bei NW oder Base? Ich lauf auf ihn zu. Aber du bist so crazy. Du, es sind noch drei Leute, also. Wo ist denn der? Ja, vor mir. Jetzt fahr ich wieder. Jetzt kommt anders. Ja, wo ist 270 abgezogen? Mit der goldenen Gottes-Scar, Alter. Auf geht's, wer spammt denn da so rein? Ah, die laufen raus! Und noch drauf, drei sind noch. Schießt gleich! Ich hab kein Muni. Was, du hast kein Muni? Ich hab da 150 hingelegt! Der war niedergestreckt. Einer ist down. Eliminiert. Beim Baum steht er, der tut wiederbeleben. Reinfeuern, wo's am Baum geht, am Baum reinfeuern. Jawohl! Ich leg 150 Muni, er sagt, ich hab kein Muni mehr. Ich hab 900 Muni gehabt. Like und abonnieren nicht vergessen, Leute. Epischer Sieg, weiß jeder. Fünf Kills, das kann ma schon mal hochladen. Gut, einmal hab ich keins gehabt, aber ich bin ein Noob, Ü40. Okay, ja, Leute, noch was sagen. Und Metal Mike, dir sag ich gleich schon mal, du kannst jetzt gleich mal den Kanal abonnieren. Metal Mike, gell? Weil du schaust immer die Videos und tust nicht abonnieren.